Bitte, kein Bosheit weit und breit. Wieder ein Russe weniger, um den man sich sorgen muss. Told you. Genau vor die Schnauze geschossen. Ja, gut. Ein Eigentor noch Maus. Nimm die hier. Sterbt, ihr Bastard! Um den man sich sorgen muss! So, es wimmelt nur von Nazis. Von Geister. Plagegeister. Ja, was is denn das da? Ein Flammenwerfer. Hier doch. Also, mir brennt ein bissel. Der brennt auch ganz munter. Und der Key. Der da! Pass auf, ich bin da. Ein Medikit is aber nicht da. Etwas Heilung, wenn ich bitten darf. Aber ich kann damit nicht machen. Dann fällt mir das nicht so schwer, wenn ich mich abtritt. Freunde, orientieren. Leute. Die Brutterkammer. Da scheppert's ganz munter drin. War nicht so gedacht. Wie schaut's aus? Mehr nix. So, das haben wir gesichert. So, mi. Ja, bitte, wir suchen die silberne Tür. War die irgendwo? Da bin ich raus. Wo war ich noch nicht? Da drin. Da gibt's Munition, die ich nicht brauch. So geht das Geplärre. Vertrag ich nicht. Da ist keine Sau drin. So, dann hammer noch. Die do. Un? Nach hinten losgange. So schnell war ich net. Oh Gott, lauter Fassel. Heut nix Guts. Do bin ich e bissel angekugelt. Mehr als sonst. Do hinten tobt der Wahnsinn. Scheiße. Wie spät hab ich do raus? Immerhin. Halt! Wer is hier? Hey, der Lümmel. Alter, do drin. Mit de Granaten. Wurde gesperrt. Bitte aber. Stirb, ihr Bastarde! Wo meine du? Scheiße. Der Depp von der Linsen. Stirb, ihr Bastarde! Stirb, ihr Bastarde! Geht schon, Burm. Schaut aus, is ausgebombt. Also hier. Alarm! So, do hammer jetzt vier goldene Türen. Das Blöde is grad, ich hab keinen Key. Ich hab den silbernen. Hab ich den schon braucht? Nee, oder? Scheiße. Ich hab mich verhurzt. Wo? Do, 100. So, jetzt hat man die Mauer droschen. Wollen wir schwächeln? Langsam. Wobei, auf engstem Raum, nix uns. Die waren die goldenen Türen. Wir müssen noch mehr. Um den man sich sorgen muss! Halt gut! Die rennen da durch. Der Flinte des Hauses. So, ist er hier im Big Domat. Wenn er uns gehabt hat. Dort neidroschen. Die Schatzkammer. Der verschnupft. Die Brotterkammer. Guck ich gern. Da gibt's Muni. Der goldene Key, jawohl. Weiter, hau ab. Den Key hab ich. So, wie schaut's aus? Werd ich aufgelauert? Ein heißer Nazi. Der is auch da rum. Wie ein Damischer. Und der Geist, der tot. Geist, zeige dich. Was sagst du, Mann? Schaut des noch em Bossfight aus? En Haufe Munition. Bierfassel. So, da fliegen munter die Fetzen. Brauch en großen Ballermann. Pass auf, zerdroschen. Bis er tropft. Ja gut, doch kein Bossfight. Aber ich tät mal sagen, jetzt gibt's en Bossfight. So, den großen Ballermann hab ich wieder. Freunde, was wird geboten? Die brennen noch nicht. Die brennen voller Leidenschaft, tät ich sagen. Was soll das werden? Blindgänger? Oh Gott. Weiter mal. Bleib ich blind gleich. Ja, was ist denn da los? You're dead. Funny. Wird immer beschissener. So, ich tät mal sagen, da gibt der Bossfight. Und ich bin ziemlich knapp bei Energy. Kumpel, warte mal. War nicht so weit. Ja, Niemals Nazis, habt ihr ein bisschen Energie für mich? Liebe Leute. So, jetzt sin wir noch knapper dran. Mit dem Secret darf ich net rechnen, tät ich sagen. So, wie schön, dass er scharf. Die Geister, die ich rief. Der Mann braucht was. 50 Glucken. Ja, Mann. Mach auf die Tür. Sterbt, ihr Bastarde! Immerhin eine Brotzeit. Oh, Freunde. Wieder ein Pussy weniger, um den man sich sorgen muss! War der fast nach hinten losgegangen. Pass auf. Der dicke Ballermann. Der Geist, der ist er doch. Da ausgegeistert. Da, vier gleich tot. Bumm, noch der erste. Ich will ein bisschen umsonst. Oh, zehn noch. Ja, ich sag mal, du stellst was Größeres so. Feuer, Deckung! Was ist das? Oh Gott. Wie kann man sowas denken? Alter, komm nicht hier, du. Und die Heilung? Nochmal Heilung, jawohl. Soll ich behaupten, der schluckt. Ich glaub, die Nummer zieht nix. Was haben wir sonst noch? Plasma. Wie schaut's denn aus? Steht da Plasma? Wo ist der Depp? Aha, okay. Plasmabogen. Komm, das war gut. War e gute Ladung. Die gepflegte Ladung Plasma. Für den Robodeppen. Jawohl. Der hat mir grad die Plasma ausgewischt. Jawohl. Und entehrt.